Hat Low HP, komm Ja pass auf, ich werde so hart sterben Ich hab's ge- das ist dieser scheiße Anwill Lorenzo Er sitzt jede verschissene Runde Jede Runde In seinem scheiß verfickten minderwertigen Monokkenleben sitzt er vor B und guckt da mit seiner Arme rein Kommen Damit hast du eine neue Aufnahme Danke Da hat so einen riesigen fetten Ring in seinem Auge Weil er gar nicht mehr vom Scheiß auf den Kopf